Heute habe ich einen Artikel zugeschickt bekommen. Das könnte sehr interessant für euch sein, wenn ihr Männer habt oder Frauen, wie auch immer, oder Kinder, die schnarchen. Ja, ihr habt richtig gehört. Ein Artikel, das ja, beim Schnarchen helfen soll. Also nicht, dass man mehr schnarcht, sondern ganz im Gegenteil, dass man weniger schnarcht. Ja, um was es sich da genau handelt, das schauen wir uns jetzt hier an. Let's go! Ja, wie schon gerade erwähnt, haben wir hier ein Gimmick, und zwar Smart Anti-Snoring Device nennt sich das Teil. Das wird bei Facebook beworben. Link kommt natürlich unten in die Beschreibung, könnt ihr gerne mal testen. Und es wird damit beworben oder versprochen für Leute, die regelmäßig schnarchen. Die ziehen das Gerät dann an und ja, durch einen kleinen Elektroimpuls, also eine Art EMS, wird verhindert, dass derjenige anfängt zu schnarchen. Also sobald er anfängt zu schnarchen, kommt ein ganz kleiner Stromstoß und ja, das verhindert dann das Schnarchen. Und wenn man das regelmäßig machen würde, gewöhnt sich der Körper dran und man schnarcht deutlich weniger. Und wir schauen uns das Gerät jetzt mal an. Also es kommt hier in so einer ganz einfachen Verpackung. Im Lieferumfang enthalten ist natürlich eine Anleitung in Englisch und auf der anderen Seite in Chinesisch oder Japanisch, Chinesisch, Japanisch. Dann haben wir hier noch so ein USB-C-Kabel zum Aufladen und natürlich das Gerät. Das Gerät ist relativ klein, wie man schon jetzt sehen kann. Hier sind jetzt zwei Metallkontakte, um den Stromfluss zu aktivieren, also dass der Strom durchkommt auf gut Deutsch. Hier vorne ist jetzt der USB-Anschluss. Hier ist der Power-Button. Dann haben wir hier die Seile. Die Seile sind dafür gedacht, weil das Teil wird unter das Kinn installiert. Hier kommen dann die Ohren dran. Ja, und dann hängt das genauso unterm Kinn, das zeige ich euch gleich. Hier ist dann noch ein Power-Button. Ich weiß nicht, ob man es sieht, mit einer LED-Funktion. Ja, genau. Hier hat man natürlich auch die Möglichkeit, die Intensivität zu steigern. 1, 2 und 3 und wieder und so weiter. Das geht dann natürlich bis 6 hoch. Ja. Und ich konnte das Teil jetzt auch eine längere Zeit testen. Ich bin, glaube ich, kein Schnarcher. Aber ich bin einmal in der Nacht kurz wach geworden, weil ich gemerkt habe, okay, da kommt so ein kleiner Kribbler am Hals. Also muss ich dann wohl in dem Moment wohl auch ein bisschen so geröchelt oder geschnarcht haben. So legt man das Teil dann so an. Heißt, man macht das Gerät an, legt das Teil unter das Kinn, also unterhalb hier. So. Hängt das dann hier um die Ohren. Da muss man natürlich jetzt darauf achten, dass das hier ein bisschen auf Spannung ist. Habe ich jetzt noch nicht so richtig. So. Danach machen wir vorne. Ja. So, ich zoome mal kurz ran, mal gucken. So, dann liegt das Teil hier drunter, man schläft und sobald man dann irgendwie macht, dann kriegt man hier so ein Kitzeln, so Pieksen. Also ist nicht super unangenehm. Ist jetzt nicht so, als wenn man jetzt in die Steckdose packt und man kriegt einen Stromschlag. Macht einfach nur so ein kleines piekseliges, also das piekst so ein bisschen wie so kleine Nadelstiche für eine Sekunde und dann war es das auch schon. Ja, also wie gesagt, ich bin jetzt kein Dauerschnarcher. Gut, ich habe es mal mitbekommen, ganz kurz in der Nacht. Ich denke mal, wenn einer jetzt regelmäßig schnarcht, dass das auf jeden Fall funktioniert, weil ihr müsst jetzt mal bedenken, der Partner liegt neben euch, er schnarcht sich da den halben Wald ab. Ja, da muss man den ja immer wecken, so, und das würde das Gerät ja dann in dem Sinne auch machen. Ich weiß nicht, ob jeder davon wach wird und dann ist das Schnarchen ja auch weg. Also ich denke mal schon, dass das irgendwie auf eine Art funktioniert. Und wenn ihr auf der Webseite mal schaut, gibt es viele Leute, die haben das auch schon getestet und die finden das auch sehr gut, dass es auch funktioniert. Und ich habe es auch gerade gemerkt, dass es jetzt auch piekst. Weil es funktioniert, glaube ich, wohl irgendwie so auf die Resonanz von den Tiefen. Heißt, wenn man so ein bisschen basslastig redet, glaube ich, und Schnarchen ist ja so ein bisschen bastisch, dann geht das Teil wohl an. Gerade schon wieder Piek.
ja, wie gesagt, die Bewertungen sind top. Man kann es da kaufen, man kann es da testen. Man hat Geld-Zurück-Garantie, also man kann nichts Großartiges falsch machen. Wie gesagt, checkt mal den Shop, könnt ihr mal reinschauen. Ja, mein Fazit ist auf jeden Fall ein interessantes Gimmick. Wusste gar nicht, dass es sowas gibt. Klein und einfach. Funktioniert auf jeden Fall. Ja, Daumen drauf, abonniert den Kanal und ciao, bis zum nächsten Mal.